unser neues Wasserdampfrauchfeuer. Hier in der Standardausführung mit der dunklen Rückplatte. Wir können Ihnen jetzt auch verschiedene Steinmotivplatten einzeln liefern. Wir demonstrieren Ihnen mal kurz, wie diese Platten montiert werden. Der Mitarbeiter setzt jetzt eine Platte ein. Dafür wird an der Rückfront werden einfach 4 Schrauben gelöst. So, dann wird die Rückfront etwas angehoben. Die Steinmotivplatte wird hineingesetzt. Und die Rückplatte wird einfach wieder festgeschraubt. So, das war dann im Prinzip schon die ganze Montage. Also innerhalb einiger Minuten ist das fertig. Hier ist die Steinmotivplatte in rotbraun. Wir können diese auch liefern mit hellen Steinen, mit anthrazit-schwarzen Steinen und mit Bernstein-Ausführung. Näheres unter www.elektrokamine.com. Telefon 05154 662.